Die war so groß. Guten Tag, große Ente. Guten Tag, Ente. Manchmal ganz viel, gell, große Ente? Es war eine Schnatterente. Die große Ente, die hatte eine kleine Ente. Die war so klein. Da ist sie, gell? Schau. Die große Ente. Ente Futter suchen, fliegen. Da sagte die große Ente, so groß, zur kleinen Ente, so klein. Habt ihr es verstanden? Du, sagte die große Ente, geh mir ja nicht ins Wasser hinein. Und die große Ente sagte, pass gut auf. Und die kleine Ente sagte, ja, das mach ich, sagte die kleine Ente. Und die große Ente sagte, und dann flog die große Ente weg, Futter suchen. Spazierte auf der Wiese. So lustig wäre es im Wasser. Dachte sich die kleine Ente. Und die kleine Ente machte schwupps und sprang ins Wasser hinein. Wasser schwamm sie hin und her. La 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 na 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 la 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 la. Die kleine Ente schwamm hin und her und hin und her. Da kam der große Fisch geschwommen. Schwamm wieder ins tiefe Wasser hinein. Ganz müde war der Fisch und blieb im tiefen Wasser liegen. Die große Ente kam wieder zurück vom Futtersuchen und man hörte sie schon schnattern. Sie freute sich schon auf die kleine Ente. Kleine Ente. Da drin. Überall. Da drin. Da. Sie rief die kleine Ente.
Ente ist im Fischmarkt. Große Ente. Die große Ente war sehr traurig und musste weinen. Ganz traurig war sie. Und sie weinte. Da kam der große Fisch geschwommen. Der war richtig müde. Der gähnte und sperrte sein Maul auf und schwupps sprang die kleine Ente wieder heraus. Und die große Ente freute sich. Und die kleine Ente freute sich auch. Die große Ente sagte, geh nie alleine ins Wasser hinein. Und die kleine Ente sagte, nein, nein. Und die große Ente blieb bei der kleinen Ente und passte gut auf sie auf. Warum ist sie ganz alleine nicht bitte ohne Ente gelaufen? Weil die große Ente weggeflogen ist. Ja, dann ist alleine. Ist sie alleine ins Wasser hineingegangen? Ja. Und die große Ente hat aber gesagt: Du geh ja nicht ins Wasser hinein. Ja. Und was hat die kleine Ente gemacht? Nein, nein, geh in das Wasser nicht. Geh nicht ins Wasser hinein. Aber was hat die kleine Ente gemacht? Hat sie auf die große Ente gehört? Nein. Nein. Schwupps ist sie hineingesprungen. Ja. Dann ist Marta ist reingeist. Dann ist der große Fisch geschwommen, gekommen und sperrte sein Maul auf. So weit! Und er machte zu schnapp und verschluckte die kleine Ente. Aber die große Ente war sehr traurig. Und die musste ganz viel weinen. Aber jetzt nicht. Jetzt ist sie wieder froh, dass die kleine Ente da ist. Thank you.